herzlich willkommen zu meinem ganz speziellen Interview heute. Ich freue mich total, dass ich einen ganz besonderen Gast heute bei mir habe. Dich habe ich kennengelernt auf einem Ukulele-Festival 2018, und zwar auf dem Austrian Ukulele Festival in Graz. Und dort hast du einen Kurs gegeben über dieses Blues-Schema, wie man die Akkorde greift und was man daraus machen kann. Ich war total begeistert. Und ich habe aber gleich gemerkt, du beschäftigst dich sehr ernsthaft, aber tiefgründig, aber in aller Breite und in allem Umfang mit der Ukulele. Und die meisten denken von der Ukulele immer noch, es wäre ein Weihnachtsgeschenk, bestenfalls für Kinder, das man unter dem Weihnachtsbaum legt. Und dieser Frage wollen wir uns heute widmen, dem Mythos, was die Ukulele alles kann, aber auch tiefer hineingehen in das Thema. Und dazu möchte ich Elisabeth Pfeiffer ganz besonders begrüßen. Gleich mit der ersten Frage: Wie viele Länder hast du denn mit der Ukulele denn schon bereist und was war das Besonderste? Das ist eine schwierige Frage. Da muss man direkt überlegen. Es waren nämlich einige, die ich wegen oder mit der Ukulele bereist habe, zum Spielen oder zum Forschen oder zum Unterrichten auch. Das Exotischste in Europa war auf jeden Fall Finnland, würde ich sagen. Da war ich jetzt zweimal. Einmal bei einem richtig finnischen Winter und einmal bei so einem mitteleuropäischen normalen Winter. Aber das war auf jeden Fall das, was so am weitesten rausgefallen ist. Und dann natürlich England viel, Mitteleuropa, Deutschland, Österreich, Tschechien, Hawaii. Ja. Du stehst viel mit der Ukulele auf der Bühne. Wir wollen auf jeden Fall noch darüber sprechen, wie du das machst, mit welchen Programmen man dich sehen kann und was du alles anbieten kannst. Und als erstes möchte ich dir aber trotzdem fragen, wie bist du bitte zur Ukulele gekommen und hast ernsthaft gemeint, als Gitarrenprofi, dass das dein Instrument ist? Ja, das stimmt. Ich habe Gitarre studiert vor vielen, vielen Jahren in grauer Vorzeit. Mein dunkles Geheimnis. Und ich war dann 2013 und 2014 war ich auf einer langen Reise über USA, Panama, Kuba, Asien, ein ganzes Jahr unterwegs oder 10 Monate. Und ich hatte Kindergitarre mit und die habe ich nie gespielt. Und dann irgendwann dachte ich, nein, das spiele ich ja eh nicht. Und habe die zurückgelassen bei einem Gastgeber, der es gut brauchen konnte für sein Kind. Und dann hat mir aber doch was gefehlt und ich habe in den Geschäfteln immer schon so die Ukulelen beäugt und da gab es auch die Noten vom Jake Shimabukuro, von While My Guitar Gently Weeps, und dann habe ich in jedem Laden habe ich so 4 Takte geübt und auswendig gelernt und dann im nächsten die nächsten 4 und so. Ja, und irgendwann nach so 2-3 Monaten habe ich mich breitschlagen lassen und habe dann eine Ukulele gekauft und und dann habe ich die einfach so zur Freude gespielt. Ganz lang einfach damit dumm dann und einfach nur ausprobiert, was man so machen kann, ohne irgendeine Vorstellung zu haben. Und das war auch der Hauptgrund, warum mir das, glaube ich, so taugt hat, weil es gab keine Erwartungshaltung von mir an mich. Es gab kein Ziel, was man jetzt darauf verfolgen müsste, sondern ich konnte einfach Musik machen, so wie ich jetzt Lust drauf hatte. Und nicht, dass das davor nicht auch gewesen wäre, aber nach dem Studium hat man ganz klare Regeln, was man machen soll, und das war da alles nicht. Und ja, so bin ich dabei geblieben, würde ich sagen. Oder so war der Initialstart. Irgendwas hat dich aber so bewegt, dass du gesagt hast, du willst dein Leben oder dein Wirken der Ukulele widmen. Was war da der Anreiz, wo du gesagt hast, das nehme ich jetzt ernst, das Instrument, das ist jetzt meins und da möchte ich jetzt dran arbeiten? Ja, also so große Lebensveränderungen sieht man immer erst auch im Rückblick eigentlich. Ja. So, es entwickelt sich ja über eine Zeit und ich habe dann als berufliche Umorientierung mit einem kleinen Umweg über Übersetzen habe ich dann angefangen, Bücher zu schreiben. Und da
war das dann schon so, dass man gesagt, okay, das kann man jetzt irgendwie als Einkommensquelle irgendwie aufbauen vielleicht. Und dann in dem Zusammenhang dachte ich, es wäre vielleicht keine schlechte Idee, einerseits in Wien, wo ich ja auch wohne, einen Schülerstamm zu etablieren, aber auch über die bin ich dann eigentlich zum tschechischen Ukulele-Festival gekommen. Da war damals James Hill war da unter anderem und ein paar Engländer und viele, die auch sehr regelmäßig in der Ukulelenwelt unterwegs waren. Und ja, und da war ich eigentlich so da, um ein bisschen zu schauen, was man da mit den Büchern so machen kann und das mal ein bisschen abzuchecken. Und da habe ich mich gleich sehr wohl gefühlt. Und das hat dann auch sehr gut funktioniert und war sehr ermutigend. Vor allem der James Hill war sehr ermutigend, dass ich da auf jeden Fall weitermachen soll und das irgendwie ernster nehmen könnte. Und ja, und so, also was mich da vor allem auch beeindruckt hat, war eben diese stilistische Bandbreite, die wir vertreten und dass da jeder irgendwie Platz hat und dass es auch da weiterhin eigentlich nicht darum geht, in eine vorgefertigte Erwartungshaltung zu passen, sondern das zu machen, was man jetzt selber für richtig und gut hält. Und so hat sich da relativ schnell gezeigt, dass man in verschiedene Richtungen gehen kann, die es trotz der Bandbreite noch nicht gibt oder noch nicht gegeben hat. Und das hat mich auch besonders gereizt, dass ich nicht was wiederhole, was schon ganz oft gemacht wurde, sondern ein bisschen selber einen Weg finde. Das ist ja, was mich auch an dir begeistert, dass du die Literatur direkt zu uns bringst. Also mit hohen Wörtern ausgesprochen, du bringst eine eigene Ukulele-Kultur in unseren Raum, weil ja, wir sind eben nicht in Hawaii und wenn wir die Literatur von Hawaii spielen würden, dann wäre das vielleicht ein Effekt, aber wir haben ja viel mehr Musik. Wir haben ja sehr alte Musik und wir, ja, nicht nur das, sondern ich würde mal sagen, die Ukulele soll ja als Instrument gesehen werden, womit man sich zum Ausdruck bringt, egal wie. Ja? Und wir sind nun mal Mitteleuropäer und wir bringen uns zum Ausdruck und da hast du ganz besondere Bereiche gefunden, die dir wirklich Spaß machen, oder? Ja, aber da kann ich natürlich meine Vergangenheit mit dem klassischen Musikstudium halt auch nicht verleugnen. Kommt natürlich daher, dass mir damals nahegebracht wurde, dass man verschiedene Stilistiken oder vor allem also Epochen zu interpretieren wissen können sollte. Verstehe. Und das übertrage ich jetzt natürlich in gewisser Weise auch auf die Ukulele. Obwohl sich natürlich die Technik, die ich da anwende, vor allem die Technik in der Zupfhand oder in der rechten Hand, schon auch sehr unterscheidet von dem, was ich auf der Gitarre gemacht habe früher. Aber der Gedanke, dass man verschiedene Bereiche wie alte Musik, ganz neue Musik oder auch einen pädagogischen Ansatz in Literatur damit reinbringt, das war von vornherein, also das kommt daher, mit anderen Worten, das kommt aus meiner Vergangenheit. Bezogen auf alte Musik war ja mal in deiner Facebook-Chronik ein wirklich spannendes Bild zu sehen, nämlich Noten, die nicht ausgesehen haben wie Noten, so wie wir sie kennen. Weil es keine Noten waren. Es waren also doch keine Noten, aber es war aufgeschriebene Musik. Also auf eine Weise, wie ich es auch wirklich vorher noch nie gesehen habe. Ich weiß nicht, es war Annäherung an Tabulatur, aber das war es dann auch wieder nicht. Doch, es war eine Renaissance-Gitarren-Tabulatur. Und zwar eine englische Tabulatur, um genau zu sein. Da gibt es nämlich verschiedene aus der Zeit. Aber man darf nicht vergessen, dass Saiteninstrumente, also auch die Laute oder andere Saiteninstrumente in der Zeit, in Tabulatur notiert worden sind. Früher, als es in Noten eigentlich gemacht wurde. Und die Übertragung ist eigentlich ganz einfach. Wir kennen ja 0 für leere Seite, 1 für ersten Bund und diese mittelalterlichen Tabulaturen verwenden halt einfach nur Buchstaben dafür. Also A wäre die leere Seite, B ist der erste Bund, C ist der zweite Bund und oben drüber steht ein Rhythmus notiert,
der sich dann eben darauf bezieht, auf die Orte, wo man greift. Und das schaut im ersten Moment kompliziert aus, aber ähnlich wie eine moderne Tabulatur kann man sich da auch schnell einlesen. Und die Renaissance-Gitarre ist ja so gestimmt wie die Low-G-Ukulele, wenn man so will. Und deswegen lag das nahe, da in diese Musik mehr reinzuschauen. Da muss ich jetzt noch eine Detailfrage stellen, nämlich du hast gerade Low G angesprochen. Es mag manchmal so den Eindruck haben, als wenn man mit der Ukulele, wenn man damit beginnt, dass man irgendwann mal hinauswachsen muss und dann irgendwann mal eine Ukulele mit Low G braucht. Aber irgendwie hast du jetzt überzeugt, dass du wirklich die Ukulele im Original nimmst. Wie hast du das gelöst? Ich weiß gar nicht, ob man sagen kann, dass es also Re-Entrant-Tuning das Originalere ist. Ich kenne viele Leute auf Hawaii. Also auf Hawaii findet diese Diskussion auch statt. High G versus Low G. Und ich bin bei solchen Diskussionen eigentlich immer der Meinung, wenn es musikalische Gründe gibt, dass es jetzt unbedingt, dass man zum Beispiel unbedingt das tiefe G braucht, dann soll man das auch hernehmen. Ja, also, aber da stellt sich eigentlich die Frage, was kann die Ukulele überhaupt? Die 2,5 oder meistens 2, ich habe jetzt 2,5 Oktaven zur Verfügung. Ob ich die dann noch mal Quart nach unten erweitere, dadurch wird auch kein Klavier draus. Ja? Und also man muss sich in jedem Fall irgendwie beschränken. Und ich mag das sehr gern, mich zu beschränken. Ich finde darin dann viel Variation und eigentlich spannendere Wege, wie wenn ich das Gefühl habe, ich kann den Klang zuschütten mit ganz vielen Instrumenten und dergleichen mehr. Also da finde ich dann vielleicht einen musikalischen Gestus, wo jemand anderes eine ausgeklügelte Form komponieren wird. Und also diese Reduktion auf die Grundparameter der Musik vielleicht. Deswegen spiele ich eigentlich ausschließlich High G. Das heißt aber nicht, dass ich nicht auch offen wäre, wenn jetzt jemand ein Stück schreibt, zum Beispiel, das jetzt nur mit Low G funktioniert, dann würde da nichts dagegen sprechen, sage ich jetzt mal. Okay, du arrangierst also Noten oder Literatur für die Ukulele, so wie es dir so original wie möglich, aber wie es dir dann aber auch gefällt auf der Ukulele, dass es klingt. Also es muss funktionieren. Es muss funktionieren, gerade eben in Bezug auf dieses Low G, High G Thema. Und du hast bald angefangen zu schreiben, hast du erzählt, Bücher zu schreiben. Ich selbst habe hier mal drei Bücher von dir, und zwar, ich glaube, dass das noch das älteste ist und du wirst irgendwann einmal diese Kinderversion herausgegeben haben. Stimmt das? Ja, jein. Das Blaue ist das dritte aus der alten Serie, wenn man so will. Da gibt es Schlagmuster, das war das allererste. Dann Zupfmuster, das war das zweite, und Griffe und Akkorde. Das unterscheidet sich in dieser Serie, weil es relativ hoch einsteigt, also das ist jetzt nichts für Anfänger, hast du vielleicht eher schon gemerkt, wenn du reingeschaut hast. Ja, während der Quintenzirkel drin ist. während Schlagmuster und Zupfmuster jeweils ganz basic anfangen. Ja, das ist, glaube ich, so die wichtigste Information dazu. Weil es ist keine Grifftabelle, es ist halt, wie leitet man sich Griffe her, und da bietet es sich natürlich an, schon Erfahrung mit den Grundgriffen zu haben. Genau, also das gehört sozusagen im Kopf zu den Alten. Dann die Kinderschule, die ist ja mit Konrad Nägeli zusammen herausgegeben, und wir arbeiten auch gerade an weiteren, also einerseits ein Spielheft dafür, das wir allerdings noch ein bisschen brauchen, damit noch mehr Material, dass man das auch anreichern kann, was da drin ist, und die Lernschritte noch mal ein bisschen auskleiden kann, wenn man es braucht. Ja. Und gleichzeitig gibt es aber auch was für Erwachsene, das hoffentlich wirklich jetzt sehr demnächst rauskommt. 17 Haikus. Haikus sind ja japanische Gedichte zu 17 Silben.
die eigentlich von Konrad Nägeli sind und ich mache das Layout und helfe damit sozusagen, aber spannend. Das wird eher so ein meditativer Ansatz. Genau. Und dann, das ist eigentlich so das erste der neuen Reihe in meinem Kopf, die das hat sich jetzt auch gejährt übrigens, gerade heute oder letzte Woche, wo die Veröffentlichung von dem. Das sind praktisch Spielhefte. Das ist anders als die Schulen, das ist nicht den Anspruch, wirklich da stichhaltig und logisch immer alles aufzubauen und alle Informationen immer zu reichen, die man jetzt dafür braucht, sondern das sind Stücke, die sind kommentiert mit Übetipps. Es gibt grundsätzliche Informationen davor zu Notenlesen, zu Tabulaturlesen und dann sind es Stücke, an denen man spezielle Aspekte erarbeiten kann. In dem Fall sind es vor allem Zupfmuster. Jede Etüde basiert auf einem Zupfmuster für die Zupfhand und hat dann für die linke Hand oder für die Greifhand auch verschiedene verschiedene Challenges, wie man heutzutage sagt. Ja. Aber da steht die rechte Hand eigentlich im Vordergrund. Und also mir wird gesagt, dass die Stücke vor allem einen meditativen Charakter haben und auch klanglich sozusagen sich so auf einer, also in Klangbereichen bewegen und nicht so sehr in einer Melodie, die man jetzt vielleicht mitsingen kann. Ja. Du hast jetzt etwas angesprochen, was aber auch dir bei deinen Kursen sehr wichtig ist und da geht es eher um jetzt, würde ich sagen, um einen Bereich, der das Ganze eher wieder ganzheitlich macht, würde ich jetzt sagen. Und zwar, du weist auch immer wieder darauf hin, dass es nicht nur um Noten geht, dass es nicht nur um Musik geht, sondern es geht halt auch darum, was fühlt man dabei oder was tut es mit mir, und du weist auch immer darauf hin, dass der oder die was die Ukulele spielt, sich auch wiederfindet. Nicht nur in der Musik, sondern aber auch in der Arbeit, in der inneren Arbeit mit sich selbst. Ja, das ist interessant. Ich weiß nicht, ob ich es so formulieren würde, weil der Prozess des Übens oder des Arbeitens ist für mich halt was dann besonders effektiv ist, wenn es kleinschrittig mit einem ruhigen aber offenen Geist passiert. Also das hat eher eben diesen Meditationsansatz und dafür kann man jedes Stück eigentlich nutzen. Und meiner Erfahrung nach ist das auch die effektivste und effizienteste Möglichkeit, dann zu dem Ziel, das man hat, entweder als Vorstellung oder irgendwie tatsächlich ein ganz konkretes Ziel, ich möchte das Stück da und da spielen können, da kommt man da am schnellsten hin. Das ist aber ich habe das auch lernen müssen über eine ganze Zeit. Und ja, das informiert mein Unterrichten auf jeden Fall und das informiert natürlich auch jetzt in dem Fall die Fingerstyle-Etüden sehr. Genau. Wir wollen uns nachher über deine Art zu vermitteln noch ein bisschen mehr unterhalten, aber vielleicht magst du uns jetzt ein Stück aus deinen Lieblingsstücken vorspielen. Ja, dann würde ich I Will von den Beatles spielen. Eins meiner Lieblingsstücke vom weißen Album. Gern, danke.
Du hast vorher gemeint, dass es doch Unterschiede zur Ukulele von der Gitarre her gibt. Und du wirst das wohl auch am besten beurteilen können, nachdem du die Gitarre ja lange Zeit studiert hast und wirklich viel gespielt hast. Jetzt hast du dort einen wirklich guten Einblick, was alles rund um die Gitarre möglich ist, was es gibt. Und dann kommst du zur Ukulele und siehst die Unterschiede. Was würdest du sagen, sind sie? Oh. Das mit der Gitarre, das ist wie wenn eine Tür zugefallen ist in vielerlei Hinsicht. Ich habe eigentlich kein Repertoire mehr drauf, ich habe keinen direkten Zugriff mehr. Ich sehe Leute spielen und das kann ich dann schon beurteilen, ob das jetzt vielleicht gut oder schlecht ist, nach diesen Studiumskriterien. Aber ich selber kann da wenig mehr reproduzieren. Die Unterschiede sind in vielerlei Hinsicht sicherlich, dass die Gitarre jetzt seit fast 70 Jahren akademisiert ist. Ein Prozess, der auf der Ukulele jetzt gerade erst beginnt und in den Kinderschuhen steckt. Was mit der Akademisierung einhergeht, sind Regeln. Ja? Das sind ganz klare Kriterien, was ist richtig, was ist falsch. Und das kann das Instrument natürlich wahnsinnig weiterbringen, wenn man sagt, okay, das ist jetzt die Ukulelentechnik, mit der kann man das und das machen. Und das sind die technischen und musikalischen Mittel, die ich da zur Verfügung habe auf diesem Instrument. Und andererseits kann es eben auch einschränken. Aber da finden auch Gespräche statt hinter den Kulissen der Ukulelenwelt. Und da sind wir uns einig, dass es sozusagen unterschiedliche Diskussionen für unterschiedliche Stadien in so einer Entwicklung braucht, sozusagen. Also wenn man selber Ukulele anfängt, dann ist es natürlich von Vorteil zu wissen, wie macht man das erstmal. Und da kommt auch wieder das Repertoire ins Spiel. Als ich angefangen habe, gab es entweder ganz, ganz leichte oder ganz, ganz schwere Sachen. Und dieser mittlere Bereich, den ich ja auch mit meinen Sachen versuche zu bevölkern, der wird jetzt auch von Kollegen immer mehr bespielt, dass es eben auch mittelschwere Sachen gibt, die einen dann von diesem Anfängerniveau auf, also über Schritte zur Virtuosität führt. Das ist zum Beispiel ganz wichtig. Und dann ist die Frage, ab wann man wieder sehr experimentell werden kann und welche Bereiche man da praktisch hat. Ja, in einem Unterricht kann ja auch durchaus, auch in einem Gitarrenunterricht kann ja auch stattfinden, dass es ganz klare, also für dieses Stück brauchen wir diese Herangehensweise. Und für das andere Stück braucht man eine andere Herangehensweise. Und da kann natürlich von Renaissance-Musik zu experimentell, freitonal alles eigentlich dabei sein, sage ich jetzt mal. Wenn du auf Anfänger triffst, fangen wir mal von ganz vorne an, wenn du auf Anfänger und Anfängerinnen triffst, dann was ist da am wichtigsten? Worauf sollte man dann den Fokus legen? Das kommt darauf an, ob es Kinder oder Erwachsene sind. Ich habe jetzt vor allem Kontakt zu erwachsenen Anfängern. Und da ist das wahrscheinlich für die allermeisten am allerwichtigsten, dass ein Raum geschaffen wird, in dem es eben nicht um richtig oder falsch geht, erstmal. Denn viele bringen da auch aus früheren Unterrichtserfahrungen Pakete mit, die auch ein Gefühl, dass man es nicht kann oder nie gekonnt hat. Und mir ist immer wichtig, dass ich vermittle, okay, das würde ich empfehlen und das würde ich vielleicht nicht empfehlen, aber das muss man sich anschauen und muss auch selber sich von vornherein auf einen forschenden Weg begeben, herauszufinden, was für einen funktioniert. Und idealerweise natürlich in Zusammenarbeit mit einem Lehrer, der etwas mehr Weitblick mitbringt, weil das ist natürlich das, was einem als Anfänger fehlt. Man begibt sich auf einen Weg und der Lehrer sieht, okay, wenn der jetzt also so drei Ecken weiter, kommen wir da nicht weiter. Das ist der Moment, wo man eingreifen kann und sagen,
schau doch mal, ob du es so machst und dann geht es auch langfristig gut. Aber dieses eigenverantwortliche Lernen und Üben ist bei Erwachsenen mir sehr wichtig. Man wächst ja aus dem heraus, dass man eine gewisse Zeit übt und dann kann man es. Das ist ja eher Hausübung für Kinder. Ja? Man sagt für die Kinder, na diese Zeit oder dieses Stück spielst 3-mal und dann kommst wieder. Das ist aber das, was uns sehr tief innewohnt. Das sind diese Erfahrungen, die aus der Kindheit manchmal stammen und da hat es geheißen, dies und jenes ist zu tun und dann funktioniert das und das Erwachsene muss ich erkennen, nein, es funktioniert überhaupt nicht für mich. Ja, wenn ich es 3-mal spiele, klingt es genau 3-mal gleich. Was mache ich falsch? Ja? Und eine sehr gute Frage. Wenn sie nicht so gestellt ist, dass man sich danach schlecht fühlt. Woran liegt das? Also gefällt mir das, was ich höre? Warum gefällt es mir nicht? Was kann ich tun, damit es mir gefällt? Das sind eigentlich wichtige Fragen, finde ich. Und da fängt die innere Arbeit ja an, oder? Wenn man herausfinden muss, wie komme ich über diese 1000 Gedanken, die einem dann einströmen, die dann sagen, ich kann es nicht, ich habe es nie gekonnt, ich war nie Musiker, ich habe keine Eltern, die Musiker sind und ding, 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 da hat man dann diese Nadelpiekser innen drinnen. Also man mag mehr vom Gehirn, also da kriegt man ja die Hemmungen schlecht hin, wenn alles so richtig hochfährt. Und genau das ist die Arbeit, die viele Erwachsene eigentlich einmal machen müssen, um Ukulele zu lernen. Man will es nicht glauben, aber das ist wichtig irgendwie. Natürlich ist es Arbeit und es ist ein Prozess, aber eigentlich Arbeit ist ja immer auch mit Mühe verbunden und eigentlich ist es ja kein mühsamer Weg. Denn es gilt ja diese Gedanken durch was zu ersetzen, was konstruktiv ist. Und ich mag das eigentlich immer gern, mich dann auf den Klang zu konzentrieren. Auf den Klang und auf das Gefühl, das ich jetzt im Moment habe. Und diese Bewertung von dem eben nicht nach Kriterien zu gestalten, wie warum geht das jetzt schon wieder nicht, sondern jetzt ist es gegangen, wie fühlt es sich an, als es gegangen ist, wie kann ich das reproduzieren und das beinhaltet aber auch ganz kleinschrittig an Klängen zu arbeiten. Also auch wenn ich selber übe, bleibe ich oft sehr an einzelnen Akkorden und finde da einen Weg, wie das bequem ist. Und dann manchmal finde ich den nicht beim ersten Mal oder bei der ersten Session, ne? Sondern es ist was sich entwickelt und da ein Vertrauen drin zu haben, dass wenn ich das nächste Mal wieder so rangehe, wie wenn ich es jetzt zum allerersten Mal spielen würde und mit dieser Offenheit dem gegenüber mir anschaue, wie geht denn das, dann freue ich mich, dass ich jetzt schon schneller an dem Punkt bin, an dem ich letztes Mal aufgehört habe vielleicht. Und nicht, dass man eben, ganz klassisch ist ja auch, dass man hat eine Zeit lang gespielt, es ist gut gelaufen und am nächsten Tag will man wieder und dann kann man es nicht mehr. Ja, das ist, wenn man praktisch auf einem Schritt weiter drunter halt wieder anfängt und diesen Weg nochmal gehen muss, aber den geht man jetzt ja eigentlich schneller. Und es geht immer so in Kreisbewegungen. Das heißt, die Erwartung, so anzufangen, wie es am Schluss vom letzten Mal das ist was einen hindern kann. Deswegen mache ich so anfangen, wie wenn es das erste Mal wäre. Und mich freuen, dass es schon so schön klingt. Was empfiehlst du denn so jetzt mal wieder ganz pragmatisch, wie man üben soll? Ja, also abgesehen von diesem Prozesshaften eben und diesem Konzentrieren auf, wie es sich anfühlt, wie es klingt, wie es aussieht auch. Lehrer sagen ja immer wieder auch, dass man nicht hinschauen soll, da bin ich überhaupt kein großer Freund davon, weil ich finde, der Sehsinn ist ein wichtiger Sinn, dem man sich nicht berauben darf, vor allem bevor man wirklich das Gefühl entwickelt hat, wie es sich anfühlt, ja, und wie es funktioniert. Ganz pragmatisch, natürlich braucht man eine gewisse äußere Form, wenn man sagt, ich will jeden Tag üben, ja, dann gibt es da Tricks, wie man
das gestalten kann, dass man die Chance erhöht, dass es auch tatsächlich stattfindet. Und ich empfehle da gerne, das zu verbinden mit was man schon macht. Zum Beispiel mit von der Arbeit heimkommen, Mittagessen, aufstehen morgens, je nachdem, was da jetzt also möglich ist. Es gibt viele Dinge in unserem Tagesablauf, die ein Ritual sind. Und das Überritual damit zu verknüpfen, also ist vielversprechend. Und dann, nächster Schritt ist eigentlich, den eigenen Geist auszutricksen und dem nicht zu folgen, wenn der sagt, na, da musst du aber schon 1 Stunde üben. Sonst bringt das ja nichts. Man nimmt sich 5 Minuten vor oder 10 Minuten und die aber dann auch wirklich machen. Die ist mit Timer und vielleicht dann auch länger, aber es ist wie eine Meditationspraxis. Da geht es auch um sich hinsetzen und es einfach mal machen. Ja. Und also nehme ich mir da gleich das Stück vor, das ich üben will, oder meinst du, dass es vielleicht besser ist, man spielt zuerst etwas, was man schon gut kann, und oder ist das individuell? Ich finde es individuell. Also ich habe ein paar Aufwärmübungen, die ich eigentlich immer mache, und dann übe ich viele Stellen. Ich übe einzelne Stellen, wie du vorhin schon gesehen hast, in Backstage, dass ich gar nicht Stücke durchspiele, sondern ich habe da so ein paar Stellen, wo ich weiß, die stehen so auf der Liste irgendwie, die kann ich noch nicht, oder da will ich, dass die sich noch entwickeln, und dann übe ich an denen mit unterschiedlichen Methoden, mal sehr langsam, dann mal schnell, dann vielleicht mit einer Rhythmisierung. Da gibt es ja ganze Bücher, sind darüber geschrieben worden, welche Übestrategien man da anwenden kann. Aber es sind 1, 2 Takte, die sich dann in größere Sachen wieder einfügen. Und ja, also so übe ich. Was war die Frage? Übst du jeden Tag? Nein, ich übe nicht jeden Tag. Ich finde auch nicht, dass ich es sollte. Nein. Ich übe nicht jeden Tag, sondern natürlich mit einem Ziel. Also für mich ist es auch wichtig, das kann eine Probe sein, das kann ein Unterricht sein, das kann natürlich aber auch ein Konzert sein, idealerweise. Und dann darauf übe ich, und dann habe ich auch eine gewisse Struktur. Es fällt mir schwer, Sachen, wo ich kein klares Ziel für Aufführung habe. Das merke ich auch an mir, dass mir das schwerfällt, dann so einfach irgendwie Stücke, Uraufführungen zum Beispiel für irgendwann zu üben. Ja, Jetzt bist du Meisterin der Ukulele, aus meiner Sicht Minimum, aber ich glaube auch ganz viele denken so. Und trotzdem bist du sehr nahbar, insofern, dass man bei dir eigentlich ganz gut Unterricht bekommen kann. Letztens habe ich deine Patreon-Seite entdeckt, wo man einem Buchclub ähnlichen, ich weiß nicht, Kurs beitreten kann. Wie funktioniert das? Es ist tatsächlich ein Lesezirkel. Ja. Es gibt 2 verschiedene Lesezirkel. Einmal für die Fingerstyle-Etüden, die gibt es sogar in Deutsch und in Englisch. Und dann nochmal für das Renaissance-Ukulele-Buch, das rausgekommen ist im November, glaube ich. Und da geht es darum, wir treffen uns einmal im Monat und behandeln ein spezielles Stück. Der Gedanke ist auch, dass man sich dann austauschen kann, also dass man Leute kommen, die haben das schon geübt und haben irgendwie spezielle Fragen oder wollen eigentlich nur mal sehen, wie ich jetzt da einen Weg vielleicht auch vorgebe, wie man rangehen kann. Das ist eigentlich so, hat sich rauskristallisiert, dass es das Konzept ist, dass ich einen Weg mit dem Stück irgendwie so vorgebe und vorschlage, und dann kann man sich entweder da Inspiration rausholen, wenn man schon das ein bisschen geübt hat, oder man kann dann mit diesem Weg sich selber auf den Weg machen. Ich habe es auch gern, wenn Leute dann Videos machen von auch einem Zwischenstand und den mit der Gruppe teilen und da was stattfindet.
Und also bei den Fingerstyle-Etüden, dadurch, dass diese Stücke immer so eine Seite lang sind, ist es tatsächlich ein Stück pro Treffen, pro Monat sozusagen. Und beim Renaissance Club, da geht es mehr ins Detail, da bleiben wir auch manchmal so 2, 3 Treffen an einem Stück und schauen es unter unterschiedlichen Aspekten an, auch wie kann man sich das Stück mal irgendwie erschließen, ohne dass man schon jede Note spielen kann, sondern wie kann man zum Beispiel über die Akkorde das ins Ohr kriegen, damit man schon mal weiß, wo es hingehen kann, wenn man dann die Tonleiter nachträglich einfügt oder so. Solche Sachen, ja. Und sind das Treffen, die in Präsenz stattfinden oder sind das Online-Treffen? Das sind Online-Treffen, die laufen über Zoom, wird ein Zoom-Link verschickt und dann trifft man sich. Wir machen auch jetzt mal einen neuen Termin aus. Meistens ist es dann Donnerstag, irgendein Donnerstag in irgendeinem Monat. Und ja, das ist eigentlich ganz schön, auch jetzt in der Zeit, wo man sich nicht sehen konnte, war es auch immer ganz nett, da die Leute dann auch zu treffen. Und da ist dann auch davor und danach gern noch ein paar Minuten irgendwie Geplänkel und man unterhält sich, wie es einem kurz so geht und dann geht es wieder weiter. Ja. Findest du, dass es irgendwann Schluss sein muss? Ist man irgendwann mal zu alt, um Ukulele zu lernen? Natürlich nicht. Natürlich nicht. Natürlich nicht. Denn also man darf ja bei aller Arbeit, bei allem Prozess, bei allem Ziel, das man hat, nicht vergessen, dass wir das alle machen, damit wir Freude dabei haben. Und das muss man sich immer wieder vor Augen und vor den Geist führen, dass das die Motivation ist, und wenn es dann dauerhaft keinen Spaß macht, dann muss man sich auch überlegen, ja? Wie man danach justieren kann. Aber deswegen gerade dieser A-Moll-7-Akkord von den Lernseiten der Ukulele hat ja was total Charmantes, und es kommt ja nicht von ungefähr, dass die Ukulele auch in der Musiktherapie schon lange erfolgreich eingesetzt wird und dass viele das auch so als ein therapeutisches Instrument oder auch ein lebensveränderndes Instrument empfinden. Solche Leute habe ich ganz viele getroffen, und eigentlich müsste man einen Warnhinweis auf Ukulelen machen. Das ist gefährlich, da kann sich massiv was verändern im Leben. Achtung, heilsam. Vielleicht, ja. Sehr gut. Ja, und das beantwortet ein bisschen schon auch die nächste Frage, die ich habe, und die kommt halt auch ganz oft, wenn Menschen sich für untalentiert halten. Und diese Frage des Talents, ich glaube, die gibt es in jedem Bereich, natürlich hier auch. Magst du was dazu sagen? Was assoziierst du mit diesem Wort? Ja, Talent. Talent ist... Das ist schön, wenn man es hat, und es kann Vorteile haben, aber es kann auch ganz, ganz große Nachteile haben. Und ich finde eigentlich, dass es ein überbewerteter Begriff ist. Denn ich kenne ganz viele Leute, die ganz, ganz talentiert sind oder galten in ihrer Jugend und nie irgendwie was letztendlich damit gemacht haben. Oder meinetwegen auch nicht das gemacht haben, was vielleicht möglich gewesen wäre mit dem Talent. Aber das ist ja also auch müßig, darüber was sein könnte. Ich kenne aber durchaus auch Leute, die jetzt nicht diese natürliche Leichtigkeit hatten und dann die Leute, die Talent hatten, überflügelt haben in 2, 3 Jahren, weil sie einfach konsequent an ihren Fähigkeiten gearbeitet haben. Natürlich muss man sagen, es gibt, also wenn das zusammenkommt, ja, wenn das Talent und ein Entwicklungswille zusammenkommt, dann kann es eine Leichtigkeit geben, die von Leuten, die nur arbeiten, und da zähle ich mich jetzt schon dazu, also eine Leichtigkeit geben, die dann nicht mehr erreicht werden kann. Das nehme ich schon so wahr. Das finde ich auch total faszinierend.
das ist dann was, wo ich sehe, okay, da komme ich nicht hin. Da kann ich jetzt arbeiten, wie ich will, das werde ich so nicht machen. Aber die Frage ist, ob das sein muss. Ja, aber ähnlich wie Genie sind es Begriffe, in die man rein interpretiert, wenn man eigentlich keine Vorstellung davon hat, was es ist, was man sieht. Das ist ja wie Magie. Das ist Magie, übersinnliche Fähigkeiten, alles Mögliche fällt eigentlich in einen ganz ähnlichen Bereich. Was verbal vielleicht im Moment für einen nicht auszudrücken ist und man dann mit einem Begriff belegt, der das in eine Kategorie presst, vielleicht. Ja. Ist es für dich immer sichtbar, ob jemand, der in deinen Kurs kommt, talentiert ist oder nicht? Nein, also es interessiert mich eigentlich ja gar nicht. Denn das zeigt sich ja auch erst über eine Zeit. Ja? Aber natürlich sehe ich zum Beispiel, oder auch als ich noch Kinder unterrichtet habe, man sieht dann schon, da ist irgendwie ein natürlicher Zugang zum Beispiel. Manche tun sich leichter. Ja? Und das kann man fördern und versuchen, da irgendwie damit zu arbeiten, mit dieser Leichtigkeit, dass sie einerseits erhalten bleibt und andererseits aber sich eben weiterentwickelt. Und dann sieht man auch Leute, wo man sagt, okay, der hat jetzt einen total unintuitiven Zugang zu diesem Instrument, wie kommt man denn? Also, und da dann sanft einzugreifen, das ist dann vielleicht eine größere Hürde auch für einen Lehrer. Also gerade auch wenn es mit einer hohen Körperspannung verbunden ist oder so, dann braucht es ein sanftes Arbeiten irgendwie, vielleicht, das geht dann vielleicht nicht in 3 Minuten, sondern da muss erstmal runterkommen. Und dann wird es auch, ja, da gibt es ja auch relativ einfache Bewegungen oder Impulse, die man setzen kann, wo dann auch eine unmittelbare Erfahrung stattfindet, oh, das ist jetzt viel leichter. Und darum geht es ja bei der Technik, dass es leicht ist. Es geht ja nicht darum, das so oder so zu machen, sondern also Hindernisse aus dem Weg zu schaffen, die einen hindern, Musik zu machen. Ja, das hat mir vorher auch gut gefallen, wie du gesagt hast, ja, ich probiere mal so, dass es angenehmer wird und dass ich hinkomme, dort, wo ich hin will. Und wenn es weh tut oder wenn ich mich verkrampfe, ist klar, dass ich dort nicht hinkommen kann. Also das ist auch eine kleine Forschungsarbeit mit mir selbst. Ne? Wie halte ich, wie tue ich? Auf jeden Fall. Ja. Und trotzdem, schlussendlich jetzt, muss man sagen, auch Talent, auch viel Üben, bringt einem nicht zu dem Punkt, dass man bewusst genießt. Dass man sagt, okay, das ist Musik, das ist das, was mir gut tut oder das gefällt mir, das ist der Sound, den ich hören will, der mir gerade jetzt Kraft gibt, Inspiration, der mich hebt. Also auch Talentierte und Nicht-Talentierte müssen beide an den Punkt kommen, wo sie sagen, okay, Musik ist dann insgesamt doch mehr als das, was in den Noten steht. Ja, also der Weg ist da einfach das Ziel. Wenn Leute sagen, das sieht so leicht aus, wie du spielst, das ist eines der größten Komplimente, die man mir machen kann. Denn es ist einfach ein Weg zu dieser Leichtigkeit hin. Das ist ja die Arbeit, das abzutragen, zusätzliche Hindernisse und zusätzliche Bewegungen abzutragen. Magst du uns noch ein Stück spielen aus deinem Repertoire, aus deinem Lieblings... Ja, ich glaube, ich spiele ein Stück von André Herteux. Das ist ein Kommilitone von mir, der mit mir studiert hat und jüngst ein Stück geschrieben hat, das sich auf einen Naturort bei ihm in der Gegend bezieht. Und das Stück heißt Druids Grove oder Druidenhain.
Elisabeth, ein bisschen neugierig bin ich noch. Wie sieht denn dein musikalischer Alltag aus? Woran arbeitest du gerne? Und was machst du, wenn du mal nicht auf der Bühne stehst? Ja, das kommt immer ganz drauf an, was gerade ansteht. Ja, Bücher gehen durch verschiedene Phasen von Materialsammlung, über Schreiben, über das Layout, Tonaufnahmen dann dazu und Veröffentlichung. Und musikalische Projekte sind dann oft auch tatsächlich an Bühnenauftritte gekoppelt oder an Probenphasen. Und sowohl solo als auch mit anderen Projekten beinhaltet es oft Arrangierarbeit, die entweder Popsongs, wie ich es in meinem Soloprogramm mache, oder eben hauptsächlich von Klavierstimmen und Klavierkompositionen arrangierte Lieder. Du bringst sie auf Papier, damit sie auf der Ukulele gespielt werden können. Ja, damit ich sie spielen kann. Und wir. Ja, und damit auch ganz klar ist, was dann da auf der Bühne passieren kann. Zugegeben, die Solo-Arrangements schreibe ich oft auch jetzt nicht mehr auf, sondern versuche sie anders zu fixieren und dann ist es weniger Aufwand vermeintlich. Ich hatte es aber schon auch, dass ich Arrangements dann wieder vergessen habe und nicht mehr in dem Maß reproduzieren konnte und es nochmal neu machen musste. Was passiert als nächstes bei dir in deinem Leben? Wo kann man dich sehen? Welche Projekte stehen jetzt bei dir an? Ja, momentan steht eine Aufnahmesession im Studio und dann im Ende Juni die Programmpremiere von Chansons aus Porzellan mit Charlotte und Elisabeth an. Das sind Textchansons von Jacques Brel über Georg Kreisler bis Sebastian Krämer, die ich arrangiert habe und die wir gemeinsam zu einem Programm zusammen gestrickt haben. Und gleichzeitig gibt es immer wieder neue Kompositionen, die reinkommen von Komponisten, mit denen ich zusammenarbeite, die dann auch uraufgeführt werden wollen, hoffentlich bald. Ja, das sind so die großen Pfeiler der künstlerischen Arbeit, würde ich sagen, momentan. Wenn man Musik von dir haben will, dann kann man ja schon was haben. Also ich glaube, Elisabeth und Charlotte und Elisabeth, da gibt es schon eine CD? Genau, wir haben 2 CDs eigentlich schon, eine deutsche und eine englische. Und es gibt auch eine Solo-CD von mir. Alles in meinem Shop auf elisabethpfeiffer.de. Genau. Ja, und jetzt kommt eben die beiden Charlotte und Elisabeth CDs sind eben sprachlich vor allem gegliedert. Und das Chansons aus Porzellan soll dann die Stücke, die wir da auch im Programm haben, dann vereinen auf einem Tonträger vielleicht. Wenn Pläne wieder aufgestellt werden können, dann gibt es Kurse, auf die man sich jetzt dann freuen kann, die man besuchen kann, die du gibst? Ja, theoretisch ja, aber das wird dann kurzfristig geplant werden. Also es gibt verschiedene Sachen, die so angedacht sind und wo die Planung jetzt dann wirklich erst stattfindet, wenn es dann auch wirklich stattfinden kann. Ja. Und diese Kurse, sind die nur für Fortgeschrittene oder wie? Nein, ganz unterschiedlich. Man kann mich auch einkaufen als Ukulelengruppe und dann sich was wünschen. Das ist ja auch immer wieder mal gern genommen. Oder wenn ich wenn ich ein Wochenende irgendwie veranstalte mit irgendwelchen Leuten, die wo wohnen oder so, und da mir den Raum zur Verfügung stellen, dann frage ich oft auch Interessenten, was sie jetzt gerne hätten mittlerweile. Weil dann die Leute doch auch Vorstellungen mitbringen, was sie gerne von mir wissen wollen. Aber es gibt zu den unterschiedlichsten Themen, kann man was machen. Da ist ja wirklich keine Grenze gesetzt eigentlich so. Wie du schon gesagt hast, der Raum, den die Ukulele ausfüllen kann, der ist noch richtig groß. Ja. Sehr gut. Wenn jemand interessiert ist an einem Buch oder denkt sich, das sind schon die Themen, da bin ich schon durch, kommt bald ein neues? Ja, es gibt verschiedene Buchideen.
die so im Äther schwebt. Das aktuellste und hoffentlich jetzt wirklich bald zum Abschluss geführte ist wieder eine Kooperation mit Konrad Nägeli, das habe ich ja vorhin schon erwähnt, diese japanischen Haikus. Haikus sind 17-silbige Gedichte, die er vertont hat auch mit Melodielinien, die jetzt nicht unbedingt einer Dur-Moll-Tonalität folgen, sondern es geht auch um Modi, aber letztendlich geht es um dieses Tonmaterial und das Textmaterial, mit dem man sich beschäftigen kann und das einen sozusagen auf verschiedenen Ebenen dazu anregen soll, Zeit mit der Ukulele zu verbringen, die sehr frei gestaltet ist. Also man kann die Texte nur lesen, man kann sie nur sprechen, man kann sie singen versuchen von diesen Melodien, man kann die Melodien alleine spielen, die haben auch keinen Rhythmus, die sind sehr frei und man kann sich dann wirklich auch dem Klang hingeben, wenn man das möchte. Klingt interessant. Gerade für solche Menschen, die sich vielleicht nicht allzu sehr in ein musikalisches Korsett zwängen wollen und auch Beiträge vielleicht für den einen oder anderen Anlass vorbereiten wollen. Schön. Okay, jetzt geht's in die Zukunft, liebe Elisabeth. Wenn du könntest, wie du wolltest, es würde das Schicksal bei dir anklopfen und sagen, was wünschst du dir? Was wäre das? Schwer. Ja, ganz schwer. So funktioniere ich eigentlich gar nicht. Sorry. So funktioniere ich eigentlich gar nicht, weil ich mir auch aus verschiedenen Gründen auch gar keine konkreten Ziele stecken will, die man dann, also je konkreter das Ziel, desto höher die Wahrscheinlichkeit, dass man es nicht erreicht, desto höher die Wahrscheinlichkeit, dass man dann unzufrieden ist. Also ich beobachte eigentlich lieber, was sich ergibt und versuche dann da mitzugehen oder nicht mitzugehen. Ja? Und ich hoffe, dass man bald wieder auf Bühnen stehen kann. Ich hoffe, dass dass wieder Kooperationen entstehen, die interessant sind und die weitergehen. Und dass man sich auch künstlerisch austauscht mit mehr Leuten, als das jetzt momentan vielleicht der Fall ist. Ne? Das ist ja das Interessante eigentlich, die kleinen Aspekte zu entdecken und überrascht zu sein vom Leben, oder? Ja. Ja, schön. Sehr schön. Gut, Elisabeth, wir zwei wollen heute auch noch ein Stück spielen. Wie es aussieht, bist du ein recht großer Beatles-Fan, kann das sein? Ja, doch. Doch. Wir wollen eine Nummer spielen, wieder von den Beatles. With a little help from my friends. Habe ich es richtig gesagt? Ja. Okay, wundervoll. Ich freue mich total, dass du da warst. Ich freue mich so narrisch, dass wir jetzt gemeinsam Musik machen. Für mich ist das eine ganz, ganz große Ehre, das muss ich einfach sagen. Das kann ich nur zurückgeben. Dieses Video, dieses Interview, das wir jetzt gestaltet haben, das kann man vermutlich auf verschiedenen Plattformen sehen. Und Dankeschön, dass du deine Aspekte deines Lebens so ein bisschen geteilt hast. Es war für mich total spannend zu entdecken, dass du nicht nur Forscherin bist, weil das zufällig so passiert ist, sondern du machst wirklich Musik in dem Bereich, weil es dich aus tiefstem Herzen interessiert und auch zart, wie man es bei uns sagt. Also es zieht dich dorthin und das scheint deine Inspiration auch zu sein. Sehr schön, dass es dich gibt, weil was sollen wir in Zukunft sonst spielen? Sonst müssen wir bleiben bei den 3-akkordigen Pop-Songs. Die ja auch sehr schön sein können. Das ist allerdings richtig, das stimmt wirklich. Schön, dass du offen bist, nicht nur für die neue Musik, sondern auch für alle Arten von Anfragen, sei es von Anfänger, Anfängerinnen, Fortgeschrittene. Du machst da wirklich ein ganz tolles Angebot. Und das wird unmöglich sein, dass wir uns aus den Augen verlieren, weil ich befürchte fast, ich werde mich wieder bei dir melden. Man sieht mich ja überall. Nein. Ja, vielen Dank, dass ich da sein habe dürfen. Das ist mir auch eine große Ehre und Freude, großartig hier mit dir sich zu unterhalten. Ja, danke schön. Danke dir. So, und jetzt zu unserem Song.